Ich gehe an meinem Schreibtisch alte Patientenakten durch und dabei wird mir klar, dass ich früher dachte, dass jeder, der nicht gut schlafen kann, ins Schlaflabor gehört. Aber nachdem ich jetzt in 3 Schlaflaboren gearbeitet habe, ist mir klar geworden, dass die meisten Schlaflabore sich auf die Behandlung von Schlafapnoe und Schnarchen fokussieren. Es sind also Schnarchlabore. Und dass der Schweregrad von Insomnie, also Ein- und Durchschlafstörungen, ganz einfach mit einem gut wissenschaftlich fundierten Fragebogen herausgefunden werden kann. Wenn du den Fragebogen ausfüllen willst, du findest ihn in den Kommentaren und dann gebe ich dir bis morgen dazu Rückmeldung. Denn nicht jeder mit Schlafproblemen muss ins Schlaflabor.